Menschen bei Nacht Die Nächte sind nicht für die Menge gemacht. Von deinem Nachbar trennt dich die Nacht, Und du sollst ihn nicht suchen trotzdem. Und machst du nachts deine Stube Licht. Um Menschen zu schauen ins Angesicht, So mußt du bedenken, wem. Die Menschen sind furchtbar vom Licht entstellt, Das von ihren Gesichtern träuft. Und haben sie nachts sich zusammengesellt, So schaust du eine wankende Welt durcheinander gehäuft, Auf ihren Stirnen hat gelber Schein alle Gedanken verdrängt. In ihren Blicken flackert der Wein, An ihren Händen hängt die schwere Gebärde, Mit der sie sich bei ihren Gesprächen verstehen. Und dabei sagen sie ich und ich und meinen irgendwen.